Der Sonax Pflegeratgeber Der Sonax Reifenpfleger reinigt verschmutzte Autoreifen und bringt bei verwitterten Reifen die satte Farbe und den ursprünglichen Tiefenglanz zurück. Sein kraftvoller Aktivschaum löst den Schmutz, der nach dem Zusammenfallen des Schaumes leicht mit abfließen kann. Der Sonax Reifenpfleger hält dabei das Gummi geschmeidig und schützt es vor dem brüchig werden. Der Sonax Reifenpfleger